Also gerade eben hat es ja noch geregnet. Guckt mal, alles fließt da wieder runter, aber nur ganz wenig. Vorhin war ja noch, also wenn es vorhin hat es ja gerade eben hat es ja noch stark geregnet, da war ich aber noch ganz weit weg. Aber wenn es so weiter regnet, dann gehe ich morgen nicht zur Feuerwehr, also Samstag, den 8.7. 17. 6:30 Uhr stehe ich hier auf, aber trotzdem, wenn es so weiter hier regnet, dann gehe ich morgen nicht zur Feuerwehr. Guck mal, ist ja alles nass. Ist ja alles nass. Mein Handy ist ja auch gerade nass geworden. Na, super. Schöner Regen. Ciao.